Ich habe hier die Fernbedienung, falls mir das Boot abhaut. Am Steg bist du schon vorbei. Du musst rückwärts rausfahren. Du kommst nicht vorwärts raus, du musst rückwärts. Ja, das ist mit dem Wind heute nicht so einfach. Ja, der Wind ist schon ziemlich heftig. Und der drückt uns trotz Hubschrauber in die andere Richtung, so dass ich kurzfristig meine Strategie ändern musste und rückwärts raus. Hier wieder ein netter Follower von unserem Kanal. Danke, euch auch. Also Claudia sind auch raus und wir fahren jetzt mit Rückenwind nach Norden. Unsere Reise geht weiter zu unserem nächsten Ziel. Es ist auch viel Berufsschiffsverkehr. Marina hat das Steuer übernommen. Damit der Captain auch mal zur Toilette gehen kann, ne? Und heute sind wir wirklich allein. Heute ist gar nichts los, wir sind praktisch ganz allein am Wasser. Unser nächstes Ziel ist ja das Bunkerschiff Defender, ca. 10 Kilometer nördlich von Grove. Hier ist ein Grundstück, wo die Angler drauf angeln. Vielleicht ist das ja so ein kleiner Angelverein. Wir wollen auch gleich zum Bunkerschiff fahren und noch tanken. Wie gesagt, da hinten ist ein Yachthafen. Das kann man von Weitem lesen. Hier muss das Bunkerschiff sein. So wie es aussieht, liegt da schon einer. Mal gucken, wie viel Platz wir da haben. Der Frachter fährt langsam, aber den wollen wir jetzt nie überholen, weil vor der Brücke nach der Kurve ist eigentlich das Bunkerschiff. Aber jetzt müssen wir mal genau gucken, wo wir da anlegen können. Das ist ziemlich eng. Was ist jetzt das Bunkerschiff? Das davor, das dahin, daneben. Der Wind ist unangenehm. Schauen wir doch mal, ob wir da dran kommen. Eine Seite ist voll. Ja. Kann nicht so lange dauern, want ik het pomp auf. Okay. Was sagt er? Das wird so lange dauern, dann geht die Pumpe auf. Ja, nach 45 Sekunden geht die stoppen. Okay, knapp. Ja, er läuft. Ich leg den Deckel hier seitlich. Wir tanken GTL für 1,70 hier am Bunkerschiff. Und jetzt tanken noch Frank und Claudia. Claudia und Frank sind auch fertig mit tanken und jetzt können wir unsere Reise fortsetzen. Getankt haben wir jetzt 276 Liter GTL zum Preis von 1,70 €. Diesel hätte 1,60 € gekostet. Die Brücke scheint kaputt zu sein, deswegen müssen alle, die mit Mast fahren, die Segler, eine andere Route nehmen. Und wie viel habt ihr reingekriegt? Okay, wir haben 2,76 geschafft. Ja, aber jetzt sind die Tanks wirklich voll. Bei mir auch, 100% beide Seiten. Aber es war schon windig. Also ich wollte erst andersrum anfahren, das war natürlich eine dumme Idee. Das Boot hat sich direkt vor dem Steg gedreht. Tanken haben wir jetzt geschafft und jetzt fahren wir auf unser Ziel zu, circa noch 20 Kilometer. Und idealerweise würden wir natürlich den Frachter wieder einkriegen, der uns beim Tanken eben passiert hat. Weil die letzten 2 Brücken müssen auf jeden Fall für uns geöffnet werden. Und idealerweise wären wir da genau hinterm Frachter. Das wäre perfekt. Schauen wir mal. Links geht es nach Leeuwarden und Harlingen und rechts geht es Richtung Groningen. Hier haben wir auch einen kleinen Yachthafen, Schalke-Dieb und auch eine Fähre, ein Wohnmobilstellplatz, auch direkt am Wasser. Und wir fahren Richtung Groningen weiter. Überall sieht man kleine Entenfamilien. 5 Stück haben sie. Hier links befindet sich ein kleiner Wohnmobilplatz, auch schön am Wasser. Und hier wird wieder fleißig geangelt. Und hier ein kleiner Campingplatz. Und immer wieder kommt uns Berufsschifffahrt entgegen. Eine schöne Anlage hier mit Chalets. Jetzt überqueren wir das Bergumer Meer.
keine Angler, nichts los. Es ist aber auch heute sehr windig. Wir haben den Frachter gleich eingeholt und die Brücke kommt dann auch bald. Das heißt, wir haben sozusagen den Brückenöffner vor uns. Überholen lohnt sich nicht mehr, der fährt 10 km/h, ist zwar relativ langsam, aber wenn der vor uns sich die Brücke aufmacht, bringt es auch Überholen nichts. Ja, wir sind jetzt hinter dem Motorschiff RS Rose und habe gerade mit dem Brückenwärter gesprochen. Wir können also hinter dem Schiff herfahren und die Brücke passieren. Wenn von der anderen Seite noch ein Berufsschiff käme oder andere, könnten sie auch schon direkt durchfahren. Und jetzt überholen wir die Rose. Anna lässt sich den Wind um die Nase wehen. Die Rose haben wir überholt und jetzt gucken wir mal neben AS einen weiteren Frachter, der mit 9 fährt. Vielleicht kriegen wir den vor der nächsten Brücke ein. Die wohnen auch sehr schön direkt am Kanal. Leben am Kanal. Schön. Guck, der passt fein auf. Und das ist schon verkauft. Hier könnte man auch sein Boot rausnehmen lassen, wenn was dran wäre. Eine kleine Werft. Wir zuckeln jetzt hier hinter dem Frachter her, vor der nächsten Brücke. Und der hat mich schon über UKW 10 angesprochen, ob ich überholen möchte. Aber wir bleiben dahinter, die Brücke ist gleich da vorn und das lohnt sich jetzt nicht mehr. Hätte wahrscheinlich für uns die Brücke allein sowieso nicht geöffnet und dann hätten wir da in dem Wind rumdümpeln müssen und das sparen wir uns einfach. Ja, kurz danach kommt ja auch schon der Hafen, den wir anfahren. Genau, wir haben es ja sowieso nicht mehr weit, von daher haben wir Zeit. Auch hier in der Brücke geht es ruckzuck, dass wir mit der Berufsschifffahrt mit reinfahren dürfen. Es sind hier immer Drehbrücken, sodass der Gegenverkehr auf der anderen Seite auch fahren kann. Das ist aber auch hübsch hier. Hier vorne können Wohnmobile sich hinstellen mit Strom. Wir werden da vorne gleich um die Ecke biegen. Die Einfahrt ist ganz schön eng. Die Einfahrt ist sehr schmal. Ja, damit hier nicht so viele Wellen reingehen wahrscheinlich. Das bei dem Wind. Das war jetzt nicht ohne. Frag mal, wo wir ran sollen. Wem soll ich fragen? Ja, der weiß uns da irgendwie schon ein oder so. Sollen wir hier? Ja, okay. Filmen und Fender dran machen und Leinen rausgeben. Das ist alles nicht so einfach bei Wind. Na, da sind wir doch gut angekommen. Ja, du kannst höchstens von dort drüben eine Leine darüber. Das hilft. Das hilft. Das habe ich nämlich auch gemacht. Von drüben. Wir liegen jetzt hier und ich bin mal gespannt morgen. Das wird auch noch eine Herausforderung hier zu drehen. Aber ansonsten ist der Platz eigentlich sehr schön. Und wir sind auf der Seite auch ein bisschen windgeschützt. Wir liegen da hinten, alles sehr schick und entspannt hier. Das ist gar nicht so ein Gewühle, wie ich gedacht habe mit dem Camping. Schick, schicker Aufenthaltsraum hier. Schöne Ecken, Bücher. Mal kann man auch irgendwas essen kaufen. Und dagegen müssen wir jetzt bezahlen. Wir haben natürlich wie immer Pech. Hier im Restaurant ist geschlossen, wir haben kein Personal. Und der Pizzalieferdienst hat natürlich Dienstag geschlossen. Wie immer. Jetzt gehen wir in die Stadt. Irgendwie haben wir jetzt den Ausgang verpasst und ich bin jetzt hier durch die Firma. Aber hier geht es auch raus. Hier führt eine Straße irgendwo hin. Das passt. Jetzt sind wir hier anscheinend am Stadtplatz, aber man sieht nichts von Lebensmittelmarkt oder sonst irgendwas. Und Restaurants haben natürlich alle zu. Wir gehen jetzt wieder zurück zum Schiff. Zum und vom Hafen müssen wir hier tatsächlich durch das Industriegelände.
Hallo. Hallo. Hier vorne am Wasser können dann jede Menge Wohnwagen oder Wohnmobile oder Zelte stehen. Schön. Ja, wirklich schön gemacht. Schöne Anlage. Da innen war bestimmt auch noch. Ja. Bei dem schlechten Wetter hat sich nur einer hierher getraut. Hier im Campingplatz, die ganze Reihe kann man mit Wohnwagen und Wohnmobilen stehen. Ist jetzt gar nichts los. Wir sind von da gekommen und dann geht es hier einmal rum zum Yachthafen. Die 4 Elemente. Und dann kommt sofort so ein enges Tor. Da wird man etwas überrascht, wenn man das nicht auf dem Schirm hat. Und bei Wind ist das schon kritisch, da durchzufahren. Aber das muss man natürlich ein bisschen haben, weil wenn hier die Berufsschifffahrt vorbeikommt, dann gibt es schon einen leichten Schwell. Ansonsten liegt man hier wirklich traumhaft. Und das einzige Manko ist die Straße da drüben. Die ist doch relativ stark befahren. Ansonsten ist sie einfach toll. Morgen fahren wir dann in die Richtung weiter nach Groningen. Hier ist das Toilettenhaus. Ja. Ja, klein, aber fein. 1, 2 Duschen. Passt. Ja, brauchen wir einfach nur aufdrehen. Und ja, und 2 Toiletten, alles gut. Hier ist es sehr gemütlich, ruhig, bis auf die Straße und es gibt Kaffee. Im Grün gelegen, toller Platz. Andrea und Michael sind auch gekommen. Und jetzt ist auch die Karte voll. Ich habe auch einen Mülleimer gefunden, der ist hinterm Duschhaus. Heute Dienstag gibt es weit und breit kein Restaurant. Und deshalb müssen wir an Bord essen. Zum Grillen ist es zu windig, dann haben wir die Würste so gebraten. Frank hat Brot gebracht, heute noch geholt vom Bäcker. Frisch aus Grau. Zum Glück, weil hier habt Weißbrot aus Grau. ja, weil es ja hier nicht gab. Ist Ja. ja alles zu gewesen. Ja. Zum Glück. Ina hat gekocht Ja. und jetzt macht sie den Abwasch und ich helfe dann beim Trocknen. Ja. Frank Spezialdisziplin. hat Küchendienst. Jawohl. Kein Thema. Auf der linken Seite sieht man den Campingplatz mit Yachthafen. Im Hintergrund die Fabriken und dahinter ein kleiner Wohnort. In der Fabrik gibt es auch Nüsse, aber leider nur in zu großen Gebinden. Man muss tatsächlich über die Industriefläche, um in die Stadt zu kommen. Zwischen Fabrik und Hafen gibt es auch noch eine Werft. Von der Fabrik geht es über die Werft in Richtung Campingplatz. Auf dem Campingplatz gibt es auch noch eine Einrichtung für begleitetes Wohnen. Die Leute wohnen in den orangenen Häusern oder den orangenen Hausbooten. Wir liegen an der Kade mit anderen Booten. Man sieht, es gibt hier nicht viele Liegeplätze. Da liegen unsere Boote und dort geht es morgen wieder raus in Richtung Groningen. Ein wunderschöner Liegeplatz hier bei den 4 Elementen. Das ist hier auch so ein Wohnprojekt zum Selbstständigwerden für Behinderte, begleitendes Wohnen. Ja, wie man hört, die Straße ist ein bisschen laut, aber in der Nacht fahren ja keine, sodass es also auch ruhig ist. Ansonsten ist das wie ein Wasserrastplatz mit Strom. Das sind wirklich gerade Autos. Und also sehr schön. Wir müssen jetzt gleich hier sehen, dass wir wenden. Der Kanal ist etwas schmal. Ansonsten 26 € mit Dusche, Toilette, kann man auch nicht meckern. Vor allen Dingen in einem sauberen und guten Zustand. Ja, und das liegt hier bei Kilometer 53. Das ist das Ende vom Princess Margit Kanal. Wir fahren jetzt weiter Richtung Groningen. Bis zum nächsten Video.